Ich glaube, ich habe da etwas übersehen. Mir war nie bewusst, dass meine Katze nicht genug trinkt. Aber das ändern wir jetzt gemeinsam. Probiert doch mal einen Trinkbrunnen für Haustiere. Katzen lieben fließendes Wasser. Oder mischt etwas Nassfutter unter das Trockenfutter, das sorgt für zusätzliche Flüssigkeit. Und für die Feinschmecker unter den Samtpfoten. Ein kleiner Schuss Thunfischsaft ins Wasser kann Wunder wirken. Mehr trinken bedeutet gesündere Katzen. Ganz einfach. Probiert es aus und schaut, wie eure Fellnase darauf anspringt. Vielleicht wird sie ja zum echten Wassertrinker, wie ein bayerischer Durstlöscher nach einer Wanderung.